Liebesgedicht Du warst die Blume makellos, Und ich war wild und wach. Als deine Iris überfloß, Da gabst du gebend nach. Ich war die Blume schmerzenlos In deinem lichten Duft. Wir schenkten uns aus grenzenlos Aus Erde, Leid und Gruft. Da wuchs die Blume morgenrot An unserer Nächte Saum. Wir litten eine süße Not Um einen süßen Traum.